über 20.000 Mal ist sie gebaut worden in den verschiedensten Versionen, sogar eine Flugfeier hat es gegeben. 2500 Stück, die dann auf Flugzeugträgern stationiert. Die Hurricane, die wir Ihnen leider an diesem Wochenende nicht präsentieren können, weil die Standardsprobleme hat. Dafür dann aber bewusst. Die Hurricane ist quasi der Vorgänger der Spitfire. 1934 hat die Entwicklung der Spitfire gestartet. 1936 hat dann der erste Flug stattgefunden und dann hat man nach und nach bessere, stärkere Triebwerke eingebaut. Und in den 12 Jahren, in denen dieses Flugzeug produziert wurde, hat sich die Leistung zu Beginn mehr als verdoppelt. Bis 1954 ist sie noch im Einsatz geflogen worden, wenn auch nicht in England, aber in Südostasien, in der Türkei, in Portugal, in Dänemark, und so weiter. Nee, dann. Sich auch. Der Hochkant. Ja. Ja, bei den Temperaturen ist es auch nicht ganz so gut, wenn man einen Hund im Auto hat bei geschlossenem Schein. Das ist eine der Fragen, das ist nicht sehr schön. Deshalb wünschen wir den Besitzer des Fahrzeuges KW5 Vorbach LV 300. Spitfire. Ja! So, liebe Gäste. Rolls-Royce Merlin 12-Zylinder angetrieben. 1700